Ein herzliches Salü zu unserer ersten Folge im neuen Jahr, und zwar Vorsätze und das Manifestieren des Lebens. Wenn es ums Manifestieren geht, dann begann der Trend, denke ich jetzt zumindest, mit dem Buch The Secret, zu dem es jetzt auch noch einen Film gibt. Und da werden diese Grundprinzipien des Manifestierens dargelegt. Heutzutage, wahrscheinlich auch basierend auf diesen Werken, gibt es auch auf YouTube genug Leute, die über dieses Manifestieren reden, wobei sich auch vermutlich niemand die Gedanken macht, was da alles dahinter steckt und vor allem, was Manifestieren als solches bedeutet, weil Manus aus dem Lateinischen die Hand. Manifestieren, irgendwas mit den Händen schaffen, mit den Händen erschaffen, kreieren. Hat da jemand schon mal dran gedacht? Ich denke nicht. Jedenfalls, wenn man sich denn dieses Wort so mal zu Gemüte führt, dann bekommt dieses Manifestieren ganz andere Vibes. Was sagst du da dazu, Stefan? Ja, ich finde Manifestieren ganz toll. Ich finde, das ist das Einzige, was die Leute den ganzen Tag machen sollten. Manifestieren und Tagträumen. Nee, gebe ich dir recht von der Wortherkunft. Quasi irgendwas greifbar machen, auch so ein Stück weit, was auch in die Handmetaphorik reinspielt. Grundsätzlich ist es tatsächlich so, dass Manifestieren in der einen oder anderen Ausprägung gibt es natürlich in sehr vielen Kulturen, gibt es auch nicht erst seit gestern, aber so, was man auf Instagram, auf TikTok, auf YouTube stets mitbekommt vom Manifestieren ist, ja, wie alt ist es denn? Ich glaube 2010 oder ein paar Jahre vorher, als besagtes Buch und dessen Nachfolgewerke rauskamen und wunderbar verkauft wurden. Grundsätzlich, wie funktioniert das Manifestieren, zumindest in diesem Kontext? Meiner Erfahrung nach läuft sehr viel in die Richtung, ich überlege mir, was will ich haben, und ich rede mir selbst ein, dass es schon passiert ist. Und wiederhole das und wiederhole das und wiederhole das. Und wenn es dann nicht zustande kommt, dann liegt es daran, dass der Manifestierende einfach negative Gedanken zugelassen hat. So ist die Argumentationskette bei der Mainstream-Manifestierungsgeschichte. Und es wird auch sehr viel mit so Moodboards, Vision Boards, diese ganzen Sachen. Ne? Teilweise kaufen die Leute dann auch sehr viele Sachen. So quasi dress for the job you want, not the job you have. Und fake it till you make it, gell? Ja, oder so, ne? Genau, ja, ob das jetzt wirklich, man muss halt gucken, dass man einen guten Rahmen hat, weil Fakt ist, im Moment hat man eben zum Beispiel nicht dieses Bankkonto, das man gerne haben möchte. Deswegen ist es wahrscheinlich nicht förderlich, wenn ich Kleidungsstücke für 4.000 Euro kaufe. Muss aber auch jeder selber wissen. Ja, was ist denn unsere grundsätzliche Meinung zum Mainstream-Manifestieren, was ja auch jetzt so jahreszeitenmäßig Vorsätze, und noch ist es ein bisschen früher dunkel draußen. Das heißt, die Leute besuchen gerne Sachen stimmungstechnisch hochbringen. Deswegen denke ich, dass vor allem zu Neujahr sehr viele Leute sich aus der Buchhandlung ihres Vertrauens den neuesten Manifestierungsbestseller und wahrscheinlich eine Salzkristalllampe kaufen, damit es besser funktioniert. Aber was ist denn so unsere Meinung dazu? Unsere Meinung dazu ist, wenn wir uns auch ein bisschen an Bardon orientieren, die Harmonisierung von Körper, Seele und Geist. Weil im Endeffekt, du hast Ideen, ne? Die Vorsätze, die du umsetzen möchtest, und gewissermaßen sind sie auch mit einem Gefühl verbunden. Ne? Wenn man jetzt sagt, hey, ich will jetzt richtig fit werden, ich will muskulös werden, ey, ein richtiger Muskelsack werden, ja, dann überlegt man sich, was bringt mir das, eben so fit und muskulös zu sein? Bringt es mir die Freude? Bringt es mir weitere Ziele, die ich damit in Verbindung setze? Und dann spürt man vermutlich diese Freude und auch diese Neugier, diesen Eifer, diesen Drang, das zu verändern, und setzt es dann körperlich um, weil die Emotionen, die Gefühle, also beide Dinge, ja auch ausschlaggebend dafür sind, ob man etwas tut oder nicht.
Und wenn man sich die ganzen Vorsatzmenschen anschaut, die sich dann immer zu Beginn des Jahres im Fitnessstudio anmelden, dann machen sie vielleicht 1, 2 Mal, 3 Mal, 4 Mal vielleicht, wenn es hochkommt, ihre Trainingssessions und lassen. Oder sie machen es wie ich und melden sich an und beschließen innerhalb einer Stunde, okay, nee, ich hab doch keinen Bock und mach mir lieber Rosenkohl zu Hause. Boah, Rosenkohl. Boah. Ekelhaft. Du bist wie dieses blonde Powerpuff-Girl, das mochte auch keinen Rosenkohl. Bubbles, das ist Bubbles. Man wundert mich das nicht, dass du die Namen kennst. Es wundert mich überhaupt nicht. Tja, viel Fernsehen geschaut in der Kindheit. Aber So die Vergangenheitsform. ja, in der Vergangenheit, ich schaue nicht mehr fern. Stimmt, gibt ja Streaming. Genau, besser Streaming als Fernsehen. Oder YouTube, das geht auch, wenn man arm ist. Oh ja. Ja, vor allem bei einer gewissen Hexe immer mal reinschauen, zu gucken, was für Sparifankel sie wieder raushaut. Ich wusste, dass es kommt. Ja, aber jetzt sorry für den Abdrifter, um das zu Ende zu führen, die Gedanken bezüglich der Manifestation des Vorsatzes. Nach diesen 3, 4 Malen kickt dann auf einmal die alte Gewohnheit, die Faulheit, dieses ist doch zu anstrengend, ich mag nicht mehr, ich mag lieber Chips und Pizza fressen, gell? Ja klar, dann kann sich ein Vorsatz ja auch nicht manifestieren. Dafür braucht es nämlich auch Wissen, um diese Vorsätze umzusetzen. Also wir wissen dann, okay, wir müssen es regelmäßig machen, dass sich der Vorsatz zu einer Gewohnheit entwickelt, zu einer Routine, bei der wir nicht mehr nachdenken müssen. Dann müssen wir es einfach durchziehen, egal ob es weh tut oder nicht. Und dann merkt man auch, weil sich dann doch gewissermaßen eine Art Geduld in dem Bereich entwickelt, dass mit der Zeit diese Ergebnisse kommen. Das heißt, man kann ja auch dokumentieren, ob sich was verändert und was nicht und sich dann weiterhin bilden und auseinandersetzen mit der Veränderung des Körpers durch Sport, durch Ernährung, durch Gedanken, durch whatsoever. Also von dem her muss man dann schon sagen, okay, bei den Menschen, die sich nicht an ihre Vorsätze halten, die versagen einfach schon anhand mangelnder Disziplin, anhand mangelnden Wissens und an mangelndem Durchhaltevermögen, so wie ich das auch allgemein jetzt bei der heutigen Gesellschaft wahrnehmen kann. Darum bleiben ja die meisten dort stecken, wo sie sind und bleiben dann mehr im passiven Verharren dieses Glaubens, ja, ich muss es mir nur ganz fest vorstellen und da passiert es. Wenn sie in dieser Mentalität bleiben, passiert auch nichts. Man muss ja was tun. Das Leben besteht aus Handlung. In der Literaturwissenschaft sagen die auch, Geschichten basieren auf vielen verschiedenen Handlungen, die die Charaktere vollziehen, damit die Handlung vorangetrieben wird. Und unser Leben ist da nichts anderes. Das hast du sehr, sehr schön gesagt. Ich finde, das wird gut so quasi als Satz, den sich unsere Zuschauer im neuen Jahr immer wieder vor Augen führen könnten, passen. Ich stimme dir absolut zu, verweise hier auch nochmal auf unsere Folge zu Badon Stufe 1, wo wir ja auch drüber gesprochen hatten, so ein bisschen kenne dich selbst. Und ich finde, dass das so ein Punkt ist, der eigentlich den Manifestationsfehlern und Vorsätzen schon vorhergeht. Also wenn ich jetzt sagen würde, ich hätte gerne einen muskulöseren Körper, als ich ihn eh schon habe, sollte ich mir erstens klar machen, warum habe ich überhaupt diesen Wunsch? Ne? Ich muss wissen, was ist eigentlich mein Wunsch, den ich umsetzen möchte. Und viele Leute sagen ja, okay, sie wollen deshalb muskulöser sein, um eine Partnerin, einen Partner anzuziehen, zum Beispiel. Da muss ich halt dann überlegen, okay, das ist dann quasi mein sekundärer Wunsch, der körperlich fitter zu sein. Mein primärer ist ein anderer. Das sind alles Sachen, die ich mit einkalkulieren muss. Also so ein Stück weit eben, warum habe ich diese Motivation? Weil das A und O bei Vorsätzen ist, brauche eine starke Motivation.
die jetzt so ein bisschen von äußeren Umständen unabhängig ist, weil das Leben wirft gerne Gesteinsbrocken in den Weg des Tiny Houses auf Rädern und dann, ja, wenn das ins Wanken kommt, dann zieht man es natürlich nicht durch. Punkt 2, ich muss mich selber kennen, ich muss wissen, wo sind meine Grenzen aktuell, wo sind meine Stärken und dann ich muss halt einfach mal gucken, wie ist mein Leben, wie bin ich gerade, was ist ja realistischer durchzuziehen und was nicht. Und ich sage mal so, wenn ich jetzt, keine Ahnung, in meinen Traumjob möchte, für den ich aber irgendeine gewisse Ausbildung brauche oder ein Studium brauche oder sonstige Qualifikationen brauche, dann wird das nur durch Wünschen nicht so einfach sein. Wie du schon sagtest, ich muss eben was dafür tun. Also denke, dass das Manifestationsgedankengut, sage ich mal, förderlich sein kann. Auch durchaus eine Rolle und einen Effekt haben kann, wenn man es halt, sag ich mal, seriös macht. Aber es wird nicht die komplette Arbeit für einen machen. Was ich aber aus eigener Erfahrung ergänzen möchte, war mal vor Jahren, so 2 oder 3 Monate, habe ich mich gut mit der Thematik beschäftigt. Jetzt weniger Manifestation, aber damit einhergeht ja auch dieses sehr positive Denken, ne? So quasi, mein Leben ist Liebe, alle Leute lieben mich, ich habe alles, was ich haben möchte, diese ganzen Sachen, ne? Und die Sprache, glaube ich, spielt auch ein Stück weit da rein, die man zum Manifestieren verwenden soll, also quasi Gegenwartsform und so, als hätte man es schon und man darf im Endeffekt gar nicht anders reden und gar nicht sich dessen bewusst sein, dass es momentan eben nicht so da ist. Da, glaube ich, liegt auch so ein bisschen die Krux. Ist natürlich typabhängig, aber mir persönlich ging es so, wenn man es durchziehen kann, dann ist es eben förderlich, weil man ein bisschen leichter lebt, ein bisschen positiver lebt. Aber ich finde, wenn man das Ganze tief drin, deep down, ja, quasi doch erkennt, okay, es ist ja momentan nicht so, dann hat das Ganze überhaupt keinen Effekt. Dann führt es eigentlich nur zu noch mehr Frustration, weil man sich im Endeffekt bewusst ist, dass man sich selber verscheißern möchte. Und ja, das funktioniert auf Dauer nicht. Was denkst du denn, was jetzt vom Sprachlichen her gut wäre? Also gibt ja auch Leute, die sagen, man soll zum Beispiel keine Nicht-Formulierungen verwenden, sondern nur quasi positive Formulierungen, nur vom Tempus her nur die Gegenwartsform. So diese Sachen wie, was ist so aus dem Bauch heraus da deine Meinung? Würdest du eher mit, ich werde, keine Ahnung, super reich werden dieses Jahr arbeiten oder würdest du eher sagen, ja, falls du sowas angehen möchtest, ich bin schon super reich, obwohl du es nicht bist? Jetzt Reichtum nur als Beispiel, aber es spielt ja auch ein Stück weit in die Magie rein, also die sprachliche Formulierung des Ganzen. Bezüglich der Verwendung des Präsens stimme ich damit einher, weil wenn wir jetzt die verschiedenen Ebenen in Betracht ziehen, dann steht ja im mentalen Bereich eine Zeit- und Raumlosigkeit. Das heißt, jetzt im Moment bin ich das und diese Sätze benutzt man ja eigentlich affirmativ, um sich selber zu prägen, zu konditionieren, das zu sein, das ins Unterbewusstsein sickern zu lassen, damit diese automatischen Prozesse einfach ablaufen können. Dumm gesagt. Wenn ich jetzt aber noch die Magie mit einbeziehe, ja, wo man natürlich auch zuerst diese Grundstufe 1 der Geisteskontrolle haben muss, weil sonst ist es zum Scheitern verurteilt oder es bringt irgendeinen anderen Scheiß mit sich, dann macht es halt dahingehend Sinn, auch alles im Präsens zu formulieren, weil also in der Formulierung des Präsens ist man im Moment, wie diese ganzen spirituellen Prediger sagen. So, ne? Man ist dann im Moment und es gibt nichts anderes. Gut, dann operiert man von dieser Mentalebene drauf, die dann die Astralebene beeinflusst, so mit den ganzen Gefühlen, die damit verbunden sind, die sich dann in der physischen Ebene durch das aktive Tun, körperliche Tun, dann realisieren können. Man sieht dann auch die Konsequenzen des Ganzen. Bei der Magie müssen wir aber trotzdem immer noch ein bisschen daneben wirken, weil
Die Entitäten auf mentaler und astraler Ebene, die werden ja auch beeinflusst und die können dementsprechend andere Menschen beeinflussen, das zu tun, was du eigentlich als Ritual oder als Ergebnis vorhergesehen hast. Weil manchmal sitzt du da, denkst du so, ach scheiße, eigentlich sollte ich jetzt gewaltigen Ärger bekommen, weil ich eine Scheiße gebaut habe. Ne? Und auf einmal passiert einfach gar nichts, weil ja irgendwo eine Beeinflussung stattgefunden hat, dass es überhaupt nicht so weit kommt. Also man hat dann auch gewissermaßen, wenn man den Entitäten auch gut gesonnen ist, einen Schutz. Also man wird geschützt. Das ist dann auch sehr interessant zu beobachten. Aber zurück zu magischen Ritualen. Da muss man bewusst dabei sein, das auch dementsprechend so durchziehen, ohne irgendwelche Ablenkungen, die im Geist stattfinden können. Und dann entsteht die Wirkung. Unser Mentor hat damals auch immer gesagt, wenn man ein Ritual durchgeführt hat und man sieht keine Ergebnisse, dann kann das nicht sein, weil Magie immer wirkt. Muss nicht so sein, wie du es dir vorgestellt hast, aber es passiert. In die Richtung, die du eigentlich intendiert hast. Aber nicht so, wie du es dir vielleicht komplett ausgemalt hast, weil du kannst jetzt nicht dein 90-60-90 Model haben, beispielsweise, aber sowas Ähnliches, was eigentlich den Kriterien deines Selbst eher entspricht. Das vielleicht schon. Und wenn ich jetzt noch kurz auf den Punkt mit dem Reichsein zurückkommen darf, wenn man jetzt sagt, ich bin reich und man stellt sich immer nur das Finanzielle vor, dann ist es ein bisschen zu wenig. Auch die Aussage, ich bin reich, ja, reich an was? Ja, sollte man auch ein bisschen differenzierter ausdrücken. Weil ich kann mir das jetzt auch so interpretieren, dass ich reich an positiven Qualitäten bin. Man sagt, oder nicht man sagt, in der Bibel steht dann auch, wer hat, dem wird gegeben. Hast du innerlich viele Schätze, die du oft zum Ausdruck bringst, dann wird dir auch gegeben, in welcher Form auch immer. Und dahingehend könnte man sagen, okay, ich bin reich. Also nur affirmative Sätze, undurchdachte Sätze rauszuposaunen oder sich ständig einzureden, macht keinen Sinn, solange sie nicht differenziert genug sind. Das so zu den ganzen Fragen. Ja, man muss durchaus präzise sein, stimme ich dir zu, ob es jetzt nur eine Affirmation ist, ob es eine Kleinigkeit ist, ob es ein offizielles Ritual ist, weil da verweise ich jetzt auf unsere Folge zu den Gefahren in der Magie. Nicht präzise zu sein, ja, kann natürlich auch nach hinten losgehen, ne? Weil man auch nicht vergessen darf, dass wenn man jetzt mit Entitäten arbeitet, es häufig Entitäten sind, die nicht der menschlichen Moral folgen. Das heißt, wenn jetzt hier Beispiel Reichtum, wenn jetzt irgendjemand, keine Ahnung, selbst wenn er eine bestimmte Summe an Geld haben möchte, das heißt ja immer, Magie geht den Weg des geringsten Widerstandes. Dann kann es natürlich sein, dass diese Summe zum Beispiel dadurch entsteht, dass irgendein geliebter Mensch stirbt und man in der Lebensversicherung bedacht ist. Ne? Da, glaube ich, schmeckt dieser finanzielle Reichtum dann ein bisschen weniger gut. Aber das Gleiche ist es bei, sag ich mal, ich will weniger wiegen oder so. Also diese Gewichtsgeschichten, die ja auch zu dieser Zeit sehr gerne kursieren, wo es Videos gibt wie, habt ihr euch schon gewogen? Seid ihr glücklich? Na, nur zum Beispiel. Und ja, ich kann natürlich auch weniger wiegen, wenn ich bei einem Unfall ein Bein verliere. Na? Das sind alles so Sachen, die man bedenken sollte. Ich glaube, das A und O ist, dass jetzt unabhängig davon, welche Zeitform, welche Art des Visualisierens man verwendet. Ich glaube, dass es einfach wichtig ist, dass man in diesem Moment, wo man das ausspricht, wo man irgendein Ritual durchführt, um irgendwas zu bekommen, um irgendeinen Vorsatz durchzuhalten, dass in diesem Moment, dass man so dieses Vertrauensgefühl, was aber mehr in die Richtung, ja, ich weiß, dass das erledigt ist, dass ich das erreichen werde, dass dieses Gefühl dann da ist. Ne? Also meiner Erfahrung nach, natürlich hinterfragt man als kritisch denkender Mensch davor oder danach, okay, funktioniert das jetzt überhaupt, diese Sachen, aber in dem Moment, wo man es durchführt, das ist zumindest meine Erfahrung, erreicht man einfach diesen Punkt, wo es im Endeffekt keinen Zweifel gibt, dass das eintreten wird, worum man gebeten hat, und erfahrungsgemäß ist das auch so ein bisschen wie ja, sag ich mal, das Feuer unter einem Heißluftballon.
das ihn antreibt. Ich würde behaupten, natürlich sind zig Sachen möglich, aber das vor allem auch bei Vorsätzen, ob man jetzt da in eine Visualisierungs- oder magische Richtung gehen möchte oder nicht, da einen Punkt nochmal aufzugreifen. Ich überlege da vorher immer, ob ich da jetzt wirklich Magie überhaupt anwenden müsste oder ob es jetzt ein Ziel ist, was ich ganz leicht auf, ja, sag ich mal, mundanem Wege erreichen kann. Ohne Unterstützung, weil, ja, ich glaube, erstens mal, wenn man es komplett aus eigener physischer Kraft schafft, gibt es nochmal ein ganz anderes Erfolgsgefühl. Und zum Zweiten hatten wir, glaube ich, auch schon angesprochen, dass Magie sehr häufig zu einer Krücke werden kann. Und geht ja immer so ein bisschen Abhängigkeitsgefühl dann mit so Geschichten einher. Und ich denke nicht, dass es im Sinne des Erfinders ist, weil wenn gar keine Erfolgsmomente da sind, auch bei Vorsätzen, dann ja, wird es alles irgendwann bedeutungslos. Ne? Dann ja, hat man auch nicht das Beste rausgeholt, was gehen würde. Und da stimme ich dir auch vollkommen zu bei dieser wunderbaren Erklärung der Widerstände. Also vor allem, dass Magie bzw. Manifestation den geringsten Weg des Widerstands geht. Und da möchte ich auch noch hinzufügen, dass der größte Widerstand meistens man selbst ist. Man möchte, aber man macht nicht wirklich etwas. Und zwar in dem Sinne, dass man sich mal, wie Stefan auch gesagt hat, sich selbst kennenlernt. Weil wenn ich jetzt den Prozess nur mal vor Augen führe und will 1 Million auf dem Bankkonto beispielsweise, setzt dich hin, vertraut auf dieses Manifestationsdings, wie das die ganzen Leute immer irgendwie predigen. Aber dann zweifelt man immer zwischendurch daran, dass das wie aus heiterem Himmel geschehen kann. Das, denke ich mal, dürfte jedem bewusst sein, wie solche Gedanken gerne mal dazwischen kommen. Und ich meine, ich schließe mich da gar nicht aus. Ich habe genauso skeptische Gedanken, ob das überhaupt funktioniert, wie die meisten auch. Aber wenn man das einmal probiert, nachdem man auch seine ganzen Gedankenmuster verstanden hat und auch kontrollieren kann, mal das alles beiseite zu schieben, was man über sich selbst denkt, was man über potenzielle Ergebnisse denkt und einfach nur loslässt, wie man auch in diesen ESO-Kreisen sagt, dann passiert doch eine Menge, weil die Gedanken, diese skeptischen Gedanken, energetisch gesehen, auch eine Barriere für das ist, was du eigentlich erreichen möchtest. Und dahingehend, wie gesagt, wer wirkliches Manifestieren können möchte, ich verweise ganz gern immer noch auf Bardon, der soll sich mal mit seinen Gedanken und mit seinem Charakter auseinandersetzen. Ergänzen, manifestieren, so wie es in der gängigen Definition ist ein möglicher Bestandteil von Magie, aber ich bin nicht der Meinung, dass jeder, der ja nur mit Affirmationen arbeitet und vielleicht eine Kerze anzündet, dass der dann gleich sagen kann, ja, er ist jetzt ein Magier, er ist eine Hexe, er ist irgendein Magiepraktizierender. Also für mich gibt es da doch noch ein Stück weit einen Unterschied. Ich verurteile es auch nicht komplett, sagen wir mal so, weil wie gesagt, der psychologische Effekt, den dieses Schönreden, Einreden haben kann doch positiv sein. Das ist aber, glaube ich, auch immer persönlichkeitsabhängig und ich finde, das ist so eine Schattenseite von der Manifestierungs- bzw. Visualisierungsthematik, weil Visualisieren so ein Bestandteil von dem Ganzen ist. Was mir aufgefallen ist, ist, dass in sehr vielen Büchern hierzu, obwohl es ja an sich eine positive Licht- und Liebe-Thematik ist, dass in sehr vielen Werken drinsteht, okay, wenn jetzt, sage ich mal, irgendwer irgendeinen Schicksalsschlag erleidet oder Krebs bekommt oder sonst was, dann wird in sehr vielen dieser Werke auch wirklich der Praktizierende gebasht, wie man es wagen konnte, quasi einen negativen Zweifelsgedanken beim Manifestieren gehabt zu haben, weil das ist ja der einzige Grund, warum was Negatives passieren kann. Und ich halte das ein Stück weit für einen Trugschluss, weil das ja im Endeffekt dann heißt, dass das Manifestieren, wie es manche Autoren propagieren, dass das unfehlbar ist, dass das perfekt ist, dass es immer und ohne Ausnahme
funktioniert und nicht fehleranfällig ist. Und wenn doch, dann wird eben Schuld verteilt und zwar auf die Person, die es einfach nicht richtig verstanden oder richtig gemacht hat. Und ja, ich finde einfach, dass die Argumentation nicht sonderlich hilfreich ist, weil dann ist es kein Wunder, dass man dann irgendwann nicht mehr positiv denken kann. Und ja, aber wie gesagt, es ist eben auch persönlichkeitsabhängig. Ich gehe aber mit dir da Hand in Hand, dass bloß weil ich ab und zu einen kritischen Gedanken habe, das heißt dann nicht, dass die Wirkung der magischen Handlung komplett außer Kraft gesetzt ist. Weil Zweifel und Skepsis sind, glaube ich, Grundeigenschaften bei eigentlich allen Menschen. Und man kann sie aber auf ein, sag ich mal, effizienteres Niveau bringen, wenn man eben die Charakterschulung macht. Was ich persönlich noch hinzufügen möchte bezüglich des Themas Manifestation ist, es geht nicht nur in die Richtung mit Reichtum und Erfolg und was weiß ich, sondern auch gemäß dem Prinzip der Polarität auf die andere Seite. Das heißt, Krankheit und Armut und, so wie du schon sagtest, Krebs, irgendwelche anderen Schicksalsschläge etc. pp., das kann genauso stattfinden. Weil, wenn du dich eben nicht mit dir selbst beschäftigst und diese Teilbereiche einfach mal anschaust, wie viel von diesen negativen Dingen konsumiere ich, an was davon glaube ich, wie viel Kraft messe ich meinen Gedanken bezüglich dieser Themen bei, habe ich grundsätzlich jetzt auch einen negativen Charakter im Sinne von, ich bin grundsätzlich ängstlich, ich habe grundsätzlich Panik, ich bin grundsätzlich gierig oder wütend oder was weiß ich was, dann manifestieren sich dementsprechend diese elementaren Ungereimtheiten in einem selbst zu solchen körperlichen Phänomenen, wie wir sie oft wahrnehmen können. Und dahingehend, Manifestation geht sowohl in die eine als auch in die andere Richtung und dafür ist man tatsächlich verantwortlich, was man tut, was man denkt, was man sagt und was man fühlt. Das kann man ja auch mit seinem eigenen Willen gewissermaßen beeinflussen. Ja, und dann hat man so einen sehr, sehr schönen Effekt, der nennt sich Verschreien, ne? Man versinkt dann auch wenn man nur noch negative Gedanken hat, man versinkt da auch sehr leicht drin und immer tiefer und dann ist es natürlich auch auf der psychologischen Ebene schwierig, ja, dass man rauskommt und ich glaube, das kennt auch jeder, der sich nicht mit Magie beschäftigt. Geht, glaube ich, auch so ein Stück weit in die Charisma-Geschichte. Wenn jetzt jemand nur von Selbstzweifeln plagt ist, nur negativ über sich denkt, man strahlt es ja auch ein Stück weit aus. Ne? Das ist natürlich jetzt nicht nachgewiesen, ist, glaube ich, so auf einem energetischen Level, sag ich mal. Aber die Leute spüren das, glaube ich, ein Stück weit so wie Hunde Angst spüren können sollen. Beziehungsweise Pferde, die sehr sensibel sind auf Charaktere von Menschen. Dankeschön, das wusste ich gar nicht. Nee, aber genau so eigentlich das. Also ich denke, dass es sinnvoll ist, wenn man weder in das eine noch in das andere Extrem reingeht. Ob es jetzt bei irgendwie einem Ritual, einer magischen Handlung, eine reine Affirmation ist. Ich glaube, das ist ein wichtiger Punkt dabei. Und auch bei den Neujahrsvorsätzen tatsächlich, um das auch noch mit einzuschließen. Ich denke, dass es sehr wichtig ist, dass man einfach mit beiden Beinen am Boden bleibt und die Realität und die Bedingungen, unter denen man die Affirmation oder den Vorsatz formuliert, doch im Blick hat. Weil, wenn ich zum Beispiel auf der Erde bin, muss ich auch mit der Gravitation auf der Erde rechnen. Und wäre ich jetzt auf dem Mond, müsste ich eine andere Gravitationskraft mit einfließen lassen in meine Berechnungen. Und so Ein Sechstel der Erdgravitation habe ich noch aus dem aus dem Physikbuch im Kopf. Ich finde das sehr toll, weil immer wenn ich mit dir telefoniere, ich komme mir vor, als wäre ich bei Wissen macht A. Ich finde das sehr schön. Ich liebe diese kleinen Wissensbröckchen. Die man aus der Schulzeit noch mitgenommen hat. Stimmt. Du bist der reinkarnierte Einstein. Bezweifle ich.
Okay, gefällt dir nicht. Wir finden einen muskulöseren, reinkarnierten. Nee, aber wie gesagt, man muss halt die Außenbedingungen, glaube ich, ein Stück weit im Blick halten. Ein Stückchen mehr vielleicht, wenn man von Grund auf ein skeptischer Mensch ist, weil man muss an die Sachen ein Stück weit glauben können, die man macht, wenn man ein skeptischer Mensch ist und man will dann Sachen, die extrem abweichen von den aktuellen Bedingungen, dann ist es natürlich noch schwerer, das zu glauben, ne? Und ja, dementsprechend guckt euch an, was ihr euch für Vorsätze macht. Guckt an, dass sie so realistisch umsetzbar sind wie möglich. Und Vor allem zieht sie durch. Zieht sie durch. Auch wenn es weh tut. Ich habe Muskelkater vom Trainieren, aber ich gehe dann trotzdem trainieren. So schaut's aus. ich gucke mir das noch ein bisschen an, bevor ich entscheide, ob ich dich beim Überreden gewinnen lasse. Aber hier neues Jahr, neuer Vorsatz, ne? Tja, aber ich gewinne immer. Meistens. Dazu sage ich jetzt nichts, weil die Kamera läuft. Und ich würde nie das Ende von diesem Lied hören. Nee, durchziehen ist natürlich wichtig, ne? Deswegen stabile Motivation, bisschen mit Einkalkulieren der potenziellen Hindernisse und ja, vor allem sollte man halt wirklich Vorsätze machen und Ziele verfolgen, die man wirklich selbst erreichen möchte und jetzt nicht abhängig machen von, vor allem von anderen Personen, also partnerschaftsgebundene Vorsätze zum Beispiel. So quasi, ich will ins Fitnessstudio gehen, weil ich irgendwen beeindrucken möchte. Das, glaube ich, ist doch eine sehr wackelige Angelegenheit, weil wenn die Person zum Beispiel nicht mehr da ist, dann ist auch mit dem Vorsatz Essig und dann kommen mitunter auch nochmal Schuldgefühle. Ne? Und ja, dann lebt man nicht die beste Qualität seines Lebens aus, denke ich. Dann lebt man nicht seinen Traum. Stimmt. Lebe nicht dein Leben, träume deinen Traum. Das ist das Grundcredo des Mainstream-Manifestierens. Einfach träumen und verblendet. Passiv verharren, sich manipulieren lassen, dann verblendet durchs Leben laufen und irgendwelchen negativen, repetitiven Mustern folgen und etc. pp. Und ganz viel Licht und Liebe sagen. Genau, weil das sau viel bringt, ernsthaft. Es bringt mitunter sehr viel, je nachdem, was die Leute wollen. Ne? Je nachdem, wie sie es formulieren. Es bringt ihnen mitunter Schläge von dir. Mit Sicherheit aber ein genervtes Augen nach oben verdrehen von dir. Aber wie unsere, ich will nicht sagen Mentorin, weil ich den anderen nicht in den Dreck ziehen möchte, was ich automatisch damit tun würde, unser Stachelchen zu sagen pflegt, wo Licht ist, ist auch Schatten, wo Liebe ist auch Hass. Und reines Licht und Liebe. Zu sagen pflegt, nicht werten, wir leben sonst in der Dualität. Stimmt. Und das wollen wir ja nicht, wenn wir die Bewusstseinsspirale nach oben erklimmen möchten und uns unseren Vorbildern annähern möchten. Wann darf ich jetzt sterben? Kommt drauf an, ist das dein Vorsatz fürs neue Jahr oder noch fürs alte? Weder noch. Ja, das gefällt mir. Das gefällt mir. Nee, du darfst nie sterben, weil mein Vorsatz fürs neue Jahr ist, dass ich dich noch mehr quälen möchte. Und ja, du hast ja gerade gesagt, man muss ja seine Vorsätze durchziehen. Deswegen, ja. Naja, nichtsdestotrotz, voller Lebensfreude starten wir natürlich dann auch in das neue Jahr. Was ich aber vielleicht noch kurz als nettes Beispiel anbringen möchte bezüglich Manifestation, ist, dass ich ein interessantes Gespräch hatte über ein Buch, was ich mir dann besorgen wollte. Und es fing so an, dass ich das Buch über Medimobs bestellen wollte. Hab es bestellt, war mir egal, ne? Einfach schnell die Daten eingegeben, damit ich es bestellen konnte. Auf einmal kommt die E-Mail: Wir haben das Ding nicht mehr vorrätig. Also wird die Rechnung storniert. Ja, okay, gut. Aber ja, scheiße. Eigentlich wollte ich das Buch. Ich wollte es unbedingt. Dieses Ich will es unbedingt war so mein
Hauptantrieb. Und das ist dann so interessant gewesen, weil ich dann am Tag oder 2 Tage darauf einen Buchgutschein im Wert von 25 € bekommen habe. Und dann konnte ich mir dieses Buch auch direkt bei der Buchhandlung kaufen. Zwar nicht auf Englisch, sondern auf Deutsch, aber ich konnte es mir kaufen. Also es ist schon interessant, dass ich selber nicht in Vorleistung gehen musste, selbst kein Geld ausgeben musste, sondern dass mir durch die glücklichen Umstände, die passiert sind, dieses Buch besorgen konnte. Also manifestieren geht. Meistens kommt es dann so, dass man einfach das nicht berechnen konnte, dass das passiert. Zumindest ich wusste, ich würde ein Geschenk bekommen, das ja, aber ich wusste nicht was. Und das was hat sich dann damit gezeigt. So nach Motto, jo, jetzt besorgt das Buch ist wichtig, also arbeite damit. Also wenn man richtig will, dann funktioniert das schon. Ja. Was auch wunderbar funktioniert, ist Nicht-Formulierungen zu benutzen. Das ist bei mir immer so. Ich will irgendwas nicht, aber wie schon gesagt, die Neurolinguistik kennt ja kein Nicht und die Manifestierungen scheinbar auch nicht. Das heißt, ich kriege genau die Sachen, die ich eigentlich nicht haben möchte. Aber es bringt dir Freude und das macht so ein Stück weit wett. Aber ja, deswegen doch ein Stück weit von mir, wenn es geht, Nicht-Formulierungen vermeiden oder ja, bewusst Nicht-Formulierungen verwenden, wenn man es doch insgeheim haben möchte. Ja, und darum für die Katholiken unter uns oder unter euch, je nachdem, achtet bitte bei Vater unser darauf und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denkt doch mal drüber nach. Jetzt muss ich an das Salzbad denken. Ja, auch beten kann zum Manifestieren werden, wenn man nur ganz fest dran glaubt. Ne? Ja, wenn man eben regelmäßig die Energie zuführt. Ist so. Und deswegen führt eure Energie lieber produktiven Sachen, die euch gut tun, die eurem Umfeld gut tun oder die euch zumindest weiterbringen, zu. Und vergesst nicht, wenn ihr reich werden wollt, ihr könntet auch reich an Erfahrungen werden. Was nicht immer was Positives ist, nicht? Und Oder reich an Müll. ja, aber dafür gibt es die Mistkübel, wenn sie nicht voll sind mit Büchern. Ja, also seid präzise, steckt euch gerne Ziele. Ich will aber noch drauf hinweisen, natürlich ist der 1. Januar nicht der einzige Tag im Jahr, an dem man sich Vorsätze machen kann oder sollte. Man kann es natürlich an besondere Tage koppeln, aber ich glaube, das muss jeder selber wissen, wann ein Wunsch in ihm keimt und wie wichtig er dem oder derjenigen ist und ja, dann tut's einfach, ne? So wie wir unsere Sachen auch einfach tun. Stimmt. Wir machen die Videos einfach so. Ich habe jetzt auch während meiner freien Zeit an Skripten gearbeitet, um mich selber weiterzubringen. Da sehen wir auch schon wieder diese Harmonie zwischen Gedanken, Gefühl und Handlung. Das heißt, ich benutze das, was einfach da ist, um etwas daraus zu erschaffen, was für andere vielleicht einen großen Nutzen bringt, ohne dass ich mich dabei selbst vernachlässige. Und das könnte jeder schaffen. Wirklich jeder. Aber man muss erst mal die Arbeit am Anfang reinstecken, dass man dann sieht, was das für Früchte trägt. So wie beim Anbau von Gemüse und Obst. Du säst, du hegst, du pflegst, Früchte kommen raus, sind süß und saftig. Passt. Das finde ich jetzt auch ein sehr schöner Vergleich, den du gezogen hast. Nee, also von nichts kommt nichts, ne? Heißt's. Und ja, also manchmal ist der Weg tatsächlich zumindest ein Teil des Zieles, aber man muss das, glaube ich, auch anerkennen. Aber ja, alles verlangt ein Stück weit ein gewisses Input, weil was soll denn ansonsten bei rauskommen? Eben. Und falls das, was rauskommt, jetzt nicht süß und saftig ist, sondern weniger süß, weniger saftig, vielleicht sogar ein bisschen verdorrt und verfault, dann muss man vielleicht mal überlegen, wie habe ich das gemacht, dass es so dazu kam und was soll ich tun, dass es jetzt anders wird. Weil solche Szenen sehe ich auch oft in meinem Arbeitsgeschehen. Man hört dann immer so Aussagen, ja, ich habe das so und so gemacht, ich habe das gemacht, ich habe das gemacht, ich habe das gemacht. Aber die Ergebnisse schauen halt einfach zum Kotzen aus. Und dann frage ich mich immer, wie hast du das gemacht?
anscheinend nicht richtig. Es gibt nämlich gewisse Regeln, an die man sich halten müsste, um in dem jeweiligen Umfeld, in dem man ist, auch zu bestehen. It is what it is. Gleichzeitig, und das ist, glaube ich, aber auch ein Fehler, den viele machen, heißt, wenn die Frucht faulig ist oder nicht süß schmeckt, heißt es nicht immer, dass man komplett den Wurzelstock rausreißen muss. Ne? Man muss halt gucken. Ne? Manchmal muss man die Pflanze nur zuschneiden, manchmal muss man tatsächlich neu pflanzen. Aber man soll das Buch ja nicht mit dem Mistkübel rausschütten. Oder das kann mit dem... Oder gar verbrennen. Oder das kann mit dem Badewasser. Irgendwas in der Richtung. Und ich glaube, dass es auch bei Vorsätzen wichtig ist, ne? Weil manchmal reicht es, wenn man irgendwie eine kleinere oder isolierte Sache danach optimiert und kann trotzdem das, was man auf dem Weg dahin geschaffen hat, als Basis für das, was man eigentlich will, nutzen. Oder man muss halt wirklich komplett neu anfangen. Das kann man, glaube ich, nicht übers Knie gebrochen sagen. Und ja, aber man muss nicht immer alle bisherigen erreichten Etappen wegschmeißen, wenn das Endergebnis noch nicht so ganz funktioniert hat. Und da stimme ich voll und ganz überein. Und in diesem Sinne wieder zu viel Input, wofür wir leider aus Versehen nichts können, weil manchmal fließt es einfach und dann macht man. Aber auf jeden Fall mit diesen Gedanken möchten wir euch auf jeden Fall in eine schöne Restwoche entlassen. Bedenkt das vielleicht ein bisschen, modifiziert vielleicht eure Vorsätze ein bisschen und lasst es ordentlich krachen, dass diese Vorsätze auch erfüllt werden können. Seid behutsam mit dem, was ihr über Manifestieren konsumiert. Hinterfragt es vielleicht auch ein bisschen, hört ein bisschen auf euch selbst, was ist so die richtige Technik für euch? Was funktioniert wahrscheinlich gar nicht? Und ansonsten manifestieren wir hiermit ganz viele Likes für dieses Video. Nee, schreibt in die Kommentare, was so eure Gedanken zur Thematik sind, ihr Erfahrungen gesammelt habt, ob ihr das in der einen oder anderen Form in euren Alltag mit einbaut. Hinterlasst Abos. Teilt dieses Video mit allen Menschen in eurem Leben, die von Herzen gerne manifestieren. Auf jeden Fall nur so kann sich dieses Wissen auch verbreiten. Nee, ansonsten gehabt euch wohl. Bis zur nächsten Woche. Haltet die Ohren steif und tüdelü.